Wir haben uns gestorben, dass wir frei werden von der Sünde. Jesus ist der Herr. Wenn du mit deinem Mund bekennst, dass Jesus ist der Herr, und dass du mit deinem Mund sagst, dass er von den Toten auferstanden ist, wirst du gerettet werden. Gracias, Señor Jesús, por tu amor. Danke, Herr Jesus, für deine Liebe. Du bist der einzige Herr. Du hast uns frei gemacht von der Sünde, vom Teufel, vom Satan. Deswegen sagen wir, wir weisen alles im Namen Jesus Christus zurecht. Alle, was uns Ehebruch zu tun hat, und so. Alles, was schmutzig ist, muss raus im Namen Jesus Christus. Reinige Mailand, mach frei Mailand von der Sünde. Wir wollen, dass alle Brüder und Schwestern und Geschwister in der ganzen Welt werden mutig und gehen auf die Straße und predigen Jesus als den auferstandenen Herrn, der uns frei gemacht hat vom Pfluch der Sünde. Der Gott Israels ist der einzige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Macht euch frei und liet die Bibel. Die Bibel ist das einzige Wort, was... Alleluja, gloria al Signore, guida, Padre. Wenn du bittest, dass Jesus kommt in dein Herz, dann wirst du wirklich frei sein. Und dann brauchst du kein Alkohol und keinen Blut mehr. Kein Ehebruch mehr. Kein Ehebruch mehr. Sondern bist du ein freier Mensch. Und dann bist du geheiligt durch das Blut Jesu Christi.